Sag mal, hast du sie noch alle? Ist er krank? Oder... Nico, Johannes ist mein Sohn. Er stirbt. Was sagst du da? Johannes wird sterben. Ich muss zu ihm. Aber bitte sag ihm nicht, dass du es von mir weißt. Ich nehme an, Sie wollen schon wieder zum Grafen. Leider ist er heute nicht für Sie zu sprechen. Frau Kepler, es ist sehr dringend. Ich habe die ausdrückliche Anweisung, Sie nicht zu ihm zu lassen. Ich komme wieder. Du langst ja ganz schön zu. Warum hast du mich geküsst? Du hast mich angemacht. Geht's noch? Komm, das war ja wohl gerade ganz eindeutig. Also wenn das für dich eine Anmache war, dann hast du echt ein Wahrnehmungsproblem. Jetzt beruhige dich. Das war doch bis jetzt alles ganz lustig. Ganz genau bis jetzt. Aber ich stehe nicht auf dich, okay? Und warum dann der Flirt? Wann begreifst du es eigentlich? Ich liebe Robin. Und du bist ein netter Typ. Jedenfalls habe ich dich bis jetzt dafür gehalten. Das heiß machen und dann fallen lassen, das sind mir genau die richtigen. Wenn dich das anmacht, dann solltest du mal kalt duschen gehen. Ich weiß ja nicht, was du alles veranstalten musst, damit Robin mal in Fahrt kommt. Aber normale Männer. Das sind echt die letzten Macho-Sprüche, die du hier auffährst. Ach, Andi mal wieder. Halt du dich da raus. Legst du dich jetzt auch noch mit Coco an? Vielleicht solltest du mal kalt duschen gehen. Die Aktienkäufe des Sommers haben sich gerechnet. Ich stoße die Pakete nächste Woche ab. Nächste Woche, ja. Gut. Nico und Konstantin macht die Situation hier sehr zu schaffen. Konstantin bekomme ich kaum noch zu Gesicht. Er ist viel bei seiner Freundin. Vielleicht kann sie ihm den nötigen Halt geben. Krankheit, Tod. Nicht gerade Themen, die ein junges Herz erbauen. Niemand denkt gern darüber nach. Wenn du es einrichten kannst, Carla. Ich wäre dir sehr verbunden, wenn du ein Auge auf sie werfen könntest. Dich ein bisschen um sie kümmern. Du bist die Stärkste unter euch Kindern. Und wenn du Nico und Konstantin ein bisschen was von deiner Kraft abgeben könntest, dann... Glaubst du, mir macht es nichts aus, dass du bald... Ich weiß doch, Carla, ich weiß. Immer soll ich tough sein, nie Gefühle zeigen. Aber auf Dauer... Carla, bitte. Ein Konzern leiten ist die eine Sache, mit deiner Krankheit klarkommen eine andere. Aber in dieser Situation noch von Nico und Konstantin da zu sein, da verlangst du einfach zu viel von mir. Entschuldige. Ich reiß mich zusammen, ja. Aber ich bin keine Maschine. Entschuldigung. Ihre Mutter war soeben hier und wollte Sie sprechen. Ich habe sie natürlich abgewiesen. Mir macht's ja Spaß auf dem Bau, aber das ist so eine Knochenarbeit. Aber heute Abend das Training, das packst du doch, oder? Ja, mit links. Weißt du, wenn der Helbig sieht, was ich drauf habe, dann bringt er mich vielleicht irgendwo unter. Helbig? Hast du irgend so einen Talentscout, oder? Das ist der Talentscout. Ich hab dir ja schon zigmal von dem erzählt. Hab ich vergessen. Hauptsache, du vergisst das Training nicht. Bleib mal locker, ich hol gleich meine Sachen. Und Super. Ich hole jetzt auch meine Sachen. Wir sehen uns in der Halle.
Da bist du ja schon. Ja, ich... Es ist schon alles fertig in meinem Zimmer. Frau Baxter, das Maß ist voll. Glaubst du, du bist der Einzige, der den Geheimgang kennt? Dann wissen Sie sicher auch, wie man den Weg zurückfindet. Sag mir, was ist mit Nico? Warum ist sie so berührt, dass sie immer in Tränen ausbricht? Wenn man ständig mit Ihnen zu tun hat, muss einen das nicht wundern. Sei nicht albern. Sag mir, was sie hat. Ich kriege das auch so heraus. Ich habe nicht mehr lange zu leben. Warum? Was hast du? Was sagen die Ärzte? Ich habe einen Gehirntumor. Was heißt das? Nicht mehr lange zu leben? Das sollte nicht Ihr Problem sein. Und in der Zeit, die mir bleibt, möchte ich nicht von Ihnen belästigt werden. Du hast dich also damit abgefunden? Nennen Sie es doch, wie Sie wollen. Aber bitte tun Sie mir einen Gefallen und behalten es für sich. Es wissen sowieso schon viel zu viele davon. Meine restlichen Wochen möchte ich im Kreise meiner Familie verbringen, Frau Baxter, und nicht mit Ihnen. Würden Sie bitte gehen? Frau Baxter? Sie kennen den Weg. Für mich? Nein, für Andi. Danke. Was hat er denn mit dir gemacht? Wer hat was gemacht? Naja, Andi. Warum warst du sauer auf ihn? Oh, WG-Geplänkel. Das glaube ich nicht. Seit dem Schluss ist zwischen ihm und Nico ist er nur noch ätzend. Tja, das geht an niemanden spurlos vorbei. Ist schon komisch. Andi hat sich die letzten Jahre überhaupt nicht verändert. Er ist immer noch genauso wie am Anfang. Ein selbstgerechter Macho. Wieso regst du dich dann so auf, wenn du weißt, dass er ja schon immer so war? Nee, ja, weil ich ihn geliebt habe. Die ganze Zeit. War mein Fehler. Jana, ich weiß. Dieser Kerl denkt tatsächlich, es reicht, wenn man gut aussieht und die Frauen fallen reihenweise um. Scheißkerl. Ich wäre so froh, wenn der hier endlich ausziehen würde. Der hat halt im Moment einfach nur eine schlechte Phase. Ich sag dir eins, der ganze Typ ist eine schlechte Phase. Ob Acht geben, länger leben, junger Mann. Ich muss zum Training. Ja, du musst immer irgendwo hin. Ja, aber heute ist es wichtig. Da guckt so ein Typ zu. Der sucht Talente. Aha, und dem willst du es richtig mal zeigen, was? Ja klar, so eine Chance gibt's nur einmal im Jahr. Deswegen, ich will schon früher hin, mich ein bisschen einspielen. Ich drück dir auf jeden Fall die Daumen. Danke. Ach, Paul, ich kann dich mit in die Stadt nehmen. Ich bin mit Elisabeth zum Essen verabredet. Und da haust du dir vorher noch Käse rein. Der kluge Mann isst vor. Da ist ein neues Innenlokal in der Stadt. Kleine Portionen, schlechter Service. Und wieso geht ihr dann dahin? Kollege hat uns zum Essen eingeladen. Kann ich schlecht absagen. Verstehe. Sag mal, Konstantin, will der eigentlich auch Profi-Volleyballer werden? Naja, so genau haben wir es noch gar nicht bequatscht. Aber beim Training ist er auch dabei. Na klar. Hut ab. Der hat sich heute auf den Bau so reingehängt, dass ich ihm für morgen freigegeben habe. Du, ich glaube, ihn nervt, dass er morgens so früh aus dem Bett muss. Wenn nicht. Naja, mit ihm als Partner kann ich am besten zeigen, was ich drauf habe. Na, kommst du? Mann, das dauert ja Jahre, bis wir die durch haben. Wir müssen noch nicht alle schauen. Aber den hier auf jeden Fall. Wow, den hatten Sie da? Extra für heute. Hä? Hast du vergessen, dass wir heute eine DVD-Session machen? Nee, wie könnte ich das vergessen? Wie sind Sie denn wieder hereingekommen?
Ich habe doch das Tor schließen lassen. Es gibt immer einen Weg zum Ziel. Verlassen Sie bitte sofort das Schloss. Ich möchte mich nicht gezwungen sehen, den Sicherheitsdienst zu rufen. Sehr freundlich. Da ist ja die Fotografin. Was macht die denn hier? Vielleicht ist sie auf der Suche nach neuen Motiven. Hallo? Mimi, was ist los? Ich wollte dir nur sagen, dass es heute spät werden kann. Kann mir jemand sagen, wo Konstantin ist? Ich hatte ihn versucht zu erreichen, aber Dann wird er zum Abendessen wohl nicht hier sein. Ja. Herr Graf, wir haben ein Problem. Welcher Art? Sehen Sie selbst. Sie weigert sich zu gehen. Versteh doch bitte. Ich habe keine Zeit mehr, um mich ihm im Schneckentempo anzunähern. Aber gerade einem Schwerkranken solltest du etwas feinfühliger gegenübertreten. Mach dir keine Sorgen. Ich habe einen starken Willen. erst kocht sie zu meinem Geburtstag, dann fotografiert sie uns alle. Und jetzt will sie mit dir reden. Warum? Du weißt mehr über sie, oder? Diese Frau ist meine biologische Mutter. Ich weiche nicht von der Stelle, bis wir uns ausgesprochen haben. Johannes! Vielleicht könnten wir mal zusammen zum Snowboarden fahren. Vielleicht. In der Nähe von St. Anton, da kenne ich eine super Hütte. Ja, aber in St. Anton ist doch nur Party. Wenn wir keinen Bock mehr auf Party haben, ziehen wir uns einfach auf die Hütte zurück. Die liegt direkt am Berg, hat einen Kamin, trinkt mal Tee. Wie romantisch. Ich bin gleich zurück. Hi, Melanie. Alles frisch? Hi. Wie ich sehe, bist du nicht alleine da. Mit Felix, wenn du es genau wissen willst. Hey, das trifft sich gut. Felix ist mein bester Freund. Ich glaube nicht, dass er will, dass du seinen Wein trinkst. Wein, Gesang, Weib, gute Freunde. Die teilen sich alles. Sucht doch jemand anderen für eure Spielchen. Ich glaube, ihr tickt nicht mehr ganz richtig. Andi, wo ist Melanie? Meinst du die Zicke, die gerade vor dir flüchtet? Melanie! Wer bist du, der du von der Nacht beschirmt, dich drängst in meines Herzens Rat? Mit Namen weiß ich dir nicht zu sagen, wer ich bin. Mein eigener Name, teurer Helge, wird, weil er dein Feind ist, von mir selbst gehasst. Hätte ich ihn schriftlich, so zerriss ich ihn.
Hier spricht der Anrufbeantworter von Familie Brandner. Nachrichten bitte nach dem Signalton. Vielen Dank und auf Wiederhören. Hallo Lisa, ich bin's Paul. Wenn du da bist, geh bitte ran. Bedenk nur, wer du bist. Wenn einer meiner Vettern dich hier findet. Der Liebe leichte Schwingen trugen mich. Kein steinern Bollwerk kann der Liebe wehren. Ruf mich auf jeden Fall zurück. Konstantin ist noch nicht hier und auf seinem Handy habe ich ihn auch nicht erreicht. Und das Training geht in 5 Minuten los. Blickst du freundlich, so bin ich gegen ihren Hass gestellt. Ist die Person, die ich bin, ein Popstar? Nein. Kann sein. So gut kenne ich mich in deutscher Geschichte nicht aus. Verrat doch nicht alles. Danke für den Tipp. Oh, sorry. Du bist dran. Ich bin also ein Kind. Lebe ich in Europa? Ja. Und sowas nennt sich Freund, ja? Oh, die Tante war eh nix für dich, Junge. Nur weil du bei ihr kein Land gesehen hast, versaust du mir die Tour, hä? Was heißt hier versauen? Ich hab einen Schluck Wein getrunken. Mann, die hat geglaubt, wir machen was zu dritt. Davon war nie die Rede. Das ist dieses typische Zickengelaber. Die Frau war total paranoid. Was, ein Dreier? Das schafft Andi doch gar nicht. Was habt ihr denn da für dämliche Zettel im Gesicht? Pinocchio, alles klar. Jungfrau Maria. Erich Honecker. Das passt aber zu dir, guck. Danke. Danke, dass du uns den Spaß jetzt auch noch verdirbst. Bitte, Kinderkacke. Andi ist schlecht drauf, alle anderen bitte auch. Was kann ich denn dafür, wenn ihr so weich gespült seid und euch von mir die Laune verderben lasst? Mann, dein Macho-Gelaber nervt. Okay, alles klar. Ich hab Felix die Tour versaut. Ich hab versucht, Coco zu küssen. Im Übrigen bin ich auch kein Sitzpinkler. Aber wenn's hier irgendjemand stört, wisst ihr was? Dann ist das euer Problem. Andi wollte dich küssen. Finden Sie nicht, dass Sie sich allmählich lächerlich machen? Ein erwachsener Sohn, der seine Mutter zwanghaft sieht, entbehrt auch nicht einer gewissen Komik. Was wollen Sie noch hier? Ich habe dir so oft gesagt, ich möchte dich kennenlernen. Ich habe dieses Ansinnen immer abgelehnt. Warum sollte ich plötzlich meine Meinung ändern? Weil du nicht mehr viel Zeit zum Leben hast. Die hätten ein Leben lang Zeit gehabt, mich kennenzulernen. Wenn sie es nur gewollt hätten. Aber sie haben es hervorgezogen, mich im Stich zu lassen. Eine Weile habe ich jeden Tag gehofft, Sie würden zurückkommen. So wie das ein Kind eben nur hoffen kann. Das tut mir schrecklich leid. Mir auch. Aber sie sind damals für mich gestorben. Johannes, bitte! Gut? Ja, das tun auch Männer, die im Stehen pinkeln. Auch wenn du solche Typen normalerweise für völlig Unterbelichtes hältst. Na, wenigstens lieferst du einem den Beweis gleich dafür. Ja und? Ich habe Jana nichts von deiner Kussattacke erzählt. Dein Outing war also völlig umsonst. Ist auch egal. Jetzt hör doch mal auf mit dem Mist. Weißt du, diese ganzen blöden Abende da oben, wo nur Bier getrunken wird, ist auf Dauer auch langweilig. Versuch's doch mal mit Reden.
Ich sehe doch, dass du noch lange nicht über Jana und Nico hinweg bist. Ich bin schon lange darüber hinweg, okay? Du hängst immer noch an ihnen. Mein Angebot steht. Und immer schön in den Ecken putzen, ja? Kleine Portionen, schlechter Service. Wem sagst du das? Bis die die Vorspeise gebracht haben, da war ich schon fast verhungert. Es ist ein Wunder, dass du so ruhig geblieben bist. Eine Frage der Disziplin. Disziplin beim Essen. Du. Ja. Auf den heutigen Abend. Danke. Und auf Paul und seine Sprungkraft. Bitte? Er ist beim Spezialtraining. Ein Talentscout ist da. So ein Blödmann! Ist er hier? Wer? Herr Konstantin. Ja, wart ihr denn nicht zusammen beim Training? Versetzt hat er mich. Sei leise. Ich bin leise, Warum lachst du dann? weil ich das alles so komisch finde. Was ist denn daran komisch, dass wir vom Fernseher eingeschlafen sind? Dass du heimlich bei mir übernachtet hast, das ist komisch. Wenn die anderen wüssten. Also deine Mutter wäre nicht begeistert. Die würde direkt wieder sonst was denken. Und dein Vater hat es dir auch nicht erlaubt. Ich wollte ihn ja noch anrufen, aber mein Akku war leer. Wird schon nicht so schlimm sein. Sehen wir uns später? Können wir machen. Ich rufe dich an, okay? Ich muss los, sonst bekommt Paul noch mit, dass ich hier gepennt habe. Bist echt ein prima Kumpel. Auf dich ist immer Verlassen. Sie hat die Familie verlassen, als sie 4 Jahre alt war. Und dann kommt sie nach so vielen Jahren wieder zurück. Ganz schön mutig. Oder ganz schön pleite. Guten Morgen zusammen. Morgen. Guten Morgen. Hast du gut geschlafen? Wunderbar. Ich habe sogar etwas sehr Schönes geträumt. Guten Morgen, Nico. Was ist denn los mit dir? Was seid ihr nur für Menschen? Da draußen in der Kälte, da steht jemand, der sich endlich traut, Gefühle zu zeigen. Und was macht ihr? Ihr ignoriert sie. Wenn du auf diese Person vor der Tür anspielst, ich lasse mich nicht erpressen. Worauf wartest du? Bis deine Mutter tot vor deiner Tür liegt?